أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich über den Friedensvertrag von Hudaybiyah sprechen. Der Friedensvertrag von Hudaybiyah kam im Monat Sulqada im 6. Jahr nach der Hijra zustande, also im März im Jahre 628. Dieser Friedensvertrag, die Begebenheit, wird auch als Expedition von Hudaybiyah bezeichnet. In Bezug auf diese Expedition offenbarte alleine gesamte Sure, die Surah al-Fath, mit den folgenden gesegneten Versen beginnt. Allah der Allmächtige sagt: Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansurakallahu nasran aziza. Das bedeutet: Wir haben dir sicherlich einen offenkundigen Sieg gewährt, auf dass Allah dich schirme gegen deine Fehler, vergangene und künftige, und dass er seine Gnade an dir vollende und dich leite auf den geraden Weg. Und dass Allah dir helfe mit mächtiger Hilfe. Bezüglich der Namensgebung der Expedition von Hudaybiyah, was ihr Hintergrund ist, werde ich nun kurz erläutern. Hudaybiyah war der Name eines Brunnens, weshalb dieser Ort dann Hudaybiyah genannt wurde. Zu Beginn des Islam diente dieser Brunnen für Reisende und Pilgern. Jedoch gab es keine Bevölkerung dort. Hudaybiyah ist eine Marhala, also 9 Meilen von Mekka entfernt, und die Entfernung zwischen Mekka und Medina beträgt etwa 250 Meilen. In dieser Hinsicht beträgt die Entfernung zwischen Medina und Hudaybiyah etwa 241 Meilen. Hudaybiyah bildet die westliche Grenze des Haram-Bezirks der Stadt Mekka, und laut einigen Personen liegt ein Großteil davon auch im Haram-Bezirk, während ein Teil außerhalb ist. Genau an diesem Ort namens Hudaybiyah fand das Abkommen zwischen den Muslimen und der Quraysh statt, welcher als Friedensvertrag von Hudaybiyah bekannt ist. In den Überlieferungen wird es auch als Expedition von Hudaybiyah bezeichnet. In einer Überlieferung wird es zudem als Expedition von Tahama bezeichnet. Mekka und die umliegenden Gebiete wurden aufgrund der extremen Hitze und heißen Wüstenwinde als Tahama bezeichnet. Daher wird es auch Friedensvertrag von Tahama genannt. Was war der Grund für dieses Ereignis? Aus Überlieferungen und Chroniken geht hervor, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Reise nach Hudaybiyah auf Grundlage eines Traumes unternahm. Es wird berichtet, dass dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Traum gezeigt wurde, dass er zusammen mit seinen Gefährten in Sicherheit mit geschorenen Häuptern und kurz geschnittenem Haar in Mekka eintritt. Und dass er in der Kaaba eingetreten ist und ihre Schlüssel erhalten hat. Und dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in der Ebene Arafat
mit den Hadsch-Pilgern verweilte. Also er blieb dort. Daraufhin hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Bewohner Arabiens und die umliegenden Wüstenaraber gerufen, damit sie alle mit ihm aufbrechen. Auf dieser Reise trugen die Muslime keine weiteren Waffen außer ihre Schwerter mit sich, die sich in den Schwertscheiden befanden. In der damaligen Zeit trug jede Person ein Schwert mit sich, wenn sie das Haus verließ. Es wurde nicht so aufgenommen, dass jeder, der ein Schwert trägt, auch zwangsläufig kämpfen möchte. Hazrat Umar fragte den heiligen Propheten: O Gesandter Allahs, sallallahu alaihi wasallam, wenn ihr von Abu Sufyan und seinen Kumpanen Gefahr für die Muslime ausgehen seht, warum habt ihr denn keine Ausrüstung für einen Krieg mitgenommen? Der heilige Prophet antwortete: Da ich mit der Absicht zur Umrah, also der kleinen Pilgerreise, gehe, möchte ich keine Waffen mit mir tragen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiallahu anhu hat in seinem Werk Das Siegel der Propheten den Traum des heiligen Propheten schildernd geschrieben. Nach diesem Traum hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Gefährten dazu animiert, sich für die Umrah vorzubereiten. Die Umrah ist sozusagen eine kleine Art der Pilgerfahrt des Hajj, in der man einige Riten der Hajj auslassen, sich nur um die Umkreisung des Haus Gottes und der Opfergabe bemüht. Im Gegensatz zur Hajj ist dafür kein bestimmter Zeitraum im Jahr festgelegt. Vielmehr kann dieser Gottesdienst zu jeder Jahreszeit vollbracht werden. Anlässlich dieser Reise verkündete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zusätzlich zu seinen Gefährten: Da wir auf dieser Reise keinen Kampf beabsichtigen, sondern lediglich mit dem Ziel unterwegs sind, eine friedliche religiöse Anbetung zu verrichten, daher sollen die Muslime keine Waffen auf dieser Reise mit sich führen. Sie sollen lediglich ihr Schwert gemäß der arabischen Tradition geschlossen in der Scheide wie ein Reisender bei sich tragen. Wie viele Muslime nahmen an der Reise nach Hudaybiyah teil? Zu dieser Frage gibt es unterschiedliche Überlieferungen. In einer Überlieferung heißt es, dass es etwas mehr als 1000 Gefährten waren. Eine andere Überlieferung spricht von 1300, während in einer weiteren die Zahl von 1400 genannt wird. Es gibt Überlieferungen, die bis zu 1700 Gefährten angeben. Das bedeutet, dass es zwischen 1000 und 1700 waren, gemäß den Überlieferungen. Als die Zeit des Aufbruchs gekommen war, wurden die Opfertiere Hazrat Nadir bin Jundub Aslami übergeben. Dieser führte die Tiere nach Zul Hulayfa, einem Ort etwa 6 bis 7 Meilen von Medina entfernt. Wann immer der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eine Reise unternahm, ernannte er einen Stellvertreter für Medina. Nach der Überlieferung von Ibn Sa'd ernannte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vor dieser Reise Hazrat Abdullah bin Maktum radhiyallahu anhu zu seinem Stellvertreter in Medina. Doch gemäß der Überlieferung von Ibn Hisham wurde Hazrat Numela bin Abdullah radhiyallahu anhu zum Stellvertreter ernannt, während Biladri Hazrat Abu Ruhm Kulsum bin Hussein radhiyallahu anhu als Stellvertreter angibt. Einige sind der Auffassung, dass Hazrat Maktum als Imam für die Gebete bestimmt wurde, während die anderen genannten Personen als Stellvertreter fungierten. Es gibt daher unterschiedliche Überlieferungen dazu. In den Berichten über die Vorbereitung und Einzelheiten der Reise des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten heißt es: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging nach der Ankündigung in sein Haus, waschte sich und kleidete sich in 2 Stoffe aus Suhar. Suhar ist ein Dorf im Jemen, bekannt für seine hochwertige Kleidung.
Anschließend trat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aus seinem Haus und begann die Reise auf seinem Kamel Qaswa. In dieser Reise wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von seiner Ehefrau Hazrat Salama radhiyallahu anha begleitet. Der heilige Prophet begann seine Reise an einem Montag im Monat Sulqada. Als er Sulhulefa erreichte, verrichtete er dort das Zuhr-Gebet. Danach ließ er die Opfertiere herbeibringen, die etwa 70 waren. Den Tieren wurden Ketten umgelegt und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam markierte einige der Kamele an ihren Buckeln, um deutlich zu machen, dass sie Opfertiere sind. Daraufhin beauftragte der heilige Prophet Hazrat Nadir bin Jundub, auch die übrigen Tiere entsprechend zu kennzeichnen. So wurden alle Opfertiere markiert und mit Ketten versehen. Auch die anderen Muslime markierten und kennzeichneten ihre Opfertiere. Zusätzlich führten die Muslime auf dieser Reise 200 Pferde mit sich. Über den Weihezustand des heiligen Propheten, also dass er das Ihram angezogen hat, finden sich die Einzelheiten wieder. Es heißt, der heilige Prophet Sassam verrichtete 2 Rakat-Gebet und brach vom Tor von Sulhulefa auf. Für die Umrah legte der heilige Prophet das Ihram an, um deutlich zu machen, dass er mit der Absicht der Reise zum Hause Gottes und zu dessen Verehrung aufgebrochen war. Anschließend rezitierte er die Talbiya-Worte. Allahumma labbaik, la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk, la sharika laka. Das bedeutet übersetzt, hier bin ich, o Allah, hier bin ich, zu deinen Diensten. Du hast keinen Partner, hier bin ich. Wahrlich, aller Preis und Gabe gebühren dir und dein ist die Herrschaft. Du hast keinen Partner. Um Informationen über den Zustand der Quraysh zu erhalten und herauszufinden, ob sie möglicherweise eine feindliche Absicht hegten, entsandte der heilige Prophet sallam Hazrat Busr bin Sufyan als Kundschafter. Zusätzlich beauftragte er aus Sicherheitsgründen auch Hazrat Abbad bin Bishr. Gemäß einer anderen Überlieferung sandte der heilige Prophet Hazrat Sa'd bin Ashali samt 20 Reitern voraus. Auf seiner Reise machte der heilige Prophet an verschiedenen Orten Halt, bis er den Ort Roha erreichte, der etwa 33 Kilometer von Medina entfernt lag. Dort erhielt er die Nachricht, dass sich an der Küste in der Nähe der Quelle Bere Amir im Tar Rekka sich einige Ungläubige aufhielten. Es bestand die Gefahr, dass sie die Muslime plötzlich angreifen könnten. Aus diesem Grund entsandte der heilige Prophet Abu Qatada Ansari, der sich nicht im Weihezustand, also im Ihram befand, zusammen mit einer Gruppe von Gefährten zu ihnen hin. Es werden auch einige Wunder in dieser Reise erwähnt. Während der Reise versammelten sich die Menschen um den heiligen Propheten, als er vor sich eine Wasserschüssel hielt und das Wusu durchführte. Er fragte, was los sei. Die Gefährten antworteten, dass dieses Wasser, welches vor ihnen liegt, das einzige Wasser ist, welches wir haben. Ansonsten haben wir weder Wasser zum Trinken noch um das Wusu durchzuführen, also die Gebetswaschung. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam legte seine Hand in die Schüssel und sofort strömte Wasser zwischen seinen Fingern raus, als ob eine Wasserquelle raussprudeln würde. Hazrat Jabir sagt, dass wir alle dieses Wasser tranken und das Wusu durchführten, also die rituelle Gebetswaschung. Und auch wenn wir in der Anzahl 100.000 wären, wo wir doch nur 1.500 waren, würde dieses Wasser für uns ausreichen. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dieses Ereignis aus sich unterschiedlicher Geschichtsbücher verfasst und geschrieben. Eine Wasserschwierigkeit hatte sich bereits vor dieser Gelegenheit im Verlaufe der Reise ereignet, als es einen Punkt gab, an dem außer dem Gefäß, das der heilige Prophet benutzte, alle anderen Gefäße kein Wasser mehr hatten. Bei dieser Gelegenheit stellte der heilige Prophet auf die Beschwerde seiner Gefährten das Gefäß hin, legte seine gesegnete Hand auf die Öffnung des Gefäßes und indem er es nach vorne neigte, wies er die Gefährten an, ihre eigenen Gefäße zu holen und sie aufzufüllen. Der Erzähler berichtet, dass zu dieser Zeit Wasser aus den Fingern des heiligen Propheten sprudelte, so als ob eine fließende Quelle wäre, so sehr, dass jeder das Wasser nach seinen Bedürfnissen nahm
und das Leiden der Muslime wurde vertrieben. Auch der verheißene Messias salam, hat dieses Ereignis beschrieben. Er sagt, im Zustand des Legar, also der Begegnung, kann der Mensch manchmal solche Taten vollbringen, die offenbar die menschlichen Kräfte übersteigen und göttliche Eigenschaften in sich tragen. Es gibt viele Wunder, die der heilige Prophet nur durch eigene Kräfte gezeigt hat, die nicht durch ein Gebet begleitet wurden. Einige Male hat der heilige Prophet sallam, weniges Wasser, welches sich in einem Gefäß befand, durch das Einführen seiner Finger in das Wasser so sehr vermehrt, dass das gesamte Heer, die Pferde und die Kamele davon trinken konnten, und trotzdem war das Wasser in derselben Menge vorhanden wie zuvor. Einige Male hat er auf 2 oder 4 Brote seine Hand gelegt, wodurch tausende Hungernde gesättigt wurden. Manchmal hat er wenig Milch mit seinen Lippen so gesegnet, dass eine ganze Gemeinschaft damit gesättigt wurde. Manchmal hat er eine Salzwasserquelle mit seinem Speichel zu einer Süßwasserquelle gewandelt. Manchmal hat er durch seine Hand Schwerverletzte geheilt. Manchmal hat er Augäpfel, die aufgrund eines Kampfes rausgefallen waren, durch die Segen seiner Hand geheilt. So hat er viele weitere Taten durch seine Stärke bewerkstelligt, die von der heimlichen Kraft Gottes begleitet wurde. Das hat der verheißene Messias über die Wunder des heiligen Propheten zusammen geschrieben. Es wurde auch darüber berichtet, wie die Quraysh ein Heer aufstellten und der heilige Prophet zusammen sich mit seinen Gefährten beratschlagte, als die Nachricht über seine Reise bekannt wurde. Es wurde auch darüber berichtet, wie die Quraysh ein Heer aufstellten und der heilige Prophet sich mit seinen Gefährten beratschlagte, als er die Nachricht über die Reise bekannt wurde. Als die Quraysh davon erfuhren, dass die Muslime nicht für eine Schlacht, sondern für die Pilgerfahrt kommen, entschlossen sie sich, die Muslime von Mekka fernzuhalten. Jeder, der ein Schwert tragen konnte, ging raus, um die Muslime zu stoppen, obwohl sie wussten, dass die Muslime nicht für eine Schlacht kommen. Mit ihren Verbündeten versammelten sie 8000 Kämpfer in einem Ort östlich von Mekka namens Bilda. Sie schickten Khalid bin Walid mit einem Heer von 200 Reitern los, um den Weg des heiligen Propheten und seinen Anhängern abzuschneiden. Er wurde in den Ort Qural Ramim, welches 8 Meilen von Aswan entfernt liegt. Al-Miswar bin Makhnama und Marwan bin Hakam berichten, dass der heilige Prophet sallam, in der von Aswan am Teich Ashtad ankam. Als der Informant des Propheten ankam und sagte, dass die Quraysh ein sehr großes Heer gegen den heiligen Propheten vorbereitet haben und unterschiedliche Stämme versammelt haben und sie mit euch kämpfen wollen und sie möchten sie von der Kaaba fernhalten. Der heilige Prophet sagte, o ihr Menschen, gebt mir euren Rat. Sollte ich die Familien und Kinder all jener, die uns vor der Kaaba fernhalten, angreifen? Und wenn sie zu uns kommen, dass wir sie besiegen? Also Abu Bakr sagte, o Prophet Allahs, sie sind gekommen, um die Pilgerfahrt zu absolvieren und haben nicht die Absicht, jemanden zu töten. Noch haben sie die Absicht, mit jemandem zu kämpfen. Deshalb sollten sie sich auf den Weg zur Pilgerfahrt machen. Wenn uns jemand stoppen möchte, so werden wir ihn bekämpfen. Das heißt, wir sollten unser Ziel weiterhin verfolgen. Hazrat Usaid bin Husair stimmte dem Vorschlag von Hazrat Abu Bakr zu. Hazrat Abu Bakr sagte Hazrat Migdad, ich schwöre bei Allah, o Prophet sallam, wir werden zu ihnen nicht das sagen, was das Volk Israel zu ihrem Propheten Moses gesagt hat, dass du und dein Gott kämpfen sollt, wir werden hier sitzen bleiben. O Prophet Allah, gehen Sie und kämpfen Sie mit Ihrem Gott. Auch wir werden mit Ihnen kämpfen. Al-Muslim hat diese Begebenheit in seiner Art wie folgt erwähnt. Die Mekkaner erfuhren davon. Sie traten mit ihren Streitkräften entgegen und konfrontierten die Muslime mit der Frage, wer ihnen erlaubt hätte, hierher zu kommen. Die Muslime erwiderten, dass wir nicht gekommen sind zu kämpfen, sondern nur, um die Umrah zu vollziehen. Diese Stätte ist sowohl in euren als auch in unseren Augen gesegnet. Wir sind gekommen, um sie zu besuchen und keineswegs, um zu kämpfen. Sie antworteten, es geht nicht um die Umkreisung der Kaaba, also die Ungläubigen lehnten es ab.
Zwischen uns und euch herrscht Krieg. Wenn ihr nach Mekka kommt und die Kaaba umkreist, werden wir uns in ganz Arabien blamieren. Es wird heißen, euer Feind kam und konnte in eurer Heimat die Kaaba umkreisen. Wir können es jeglichem Hause Arabiens erlauben, doch nicht euch. Es wurde geschildert, dass Khalid bin Walid mit einer 200 Mann starken Einheit ausgerückt war, um den heiligen Propheten und seine Karawane den Weg zu versperren. Als er davon erfuhr, umging der heilige Prophet zuerst den Weg, auf dem sich Khalid bin Walid befand, und erreichte über eine andere Route Hudaybiyah. Hazrat Mirza Bashir Sahib hat die Einzelheiten dazu wie folgt ausgeführt. Als der heilige Prophet ein paar Tage nach Beginn der Reise in der Nähe des Ortes Usfan angekommen war, der ungefähr 2 Tagesreisen von Mekka entfernt ist, kehrte sein Kundschafter zurück und teilte ihm mit, dass die Quraysh aus Mekka sehr aufgebracht seien und fest entschlossen seien, ihn aufzuhalten. Manche von ihnen hätten sich sogar so sehr in einem Furor hineingesteigert, dass sie sich in Gepardenfelle gekleidet hätten. Sie seien auf Krieg ausgerichtet und darauf erzielt, die Muslime zu hindern. Es wurde außerdem in Erfahrung gebracht, dass die Quraysh eine Einheit bestehend aus kleinen, kühnen Reitern unter dem Kommando von Khalid bin Walid, der bis dahin noch kein Muslim war, vorausgesandt hatten und dass diese Einheit sich den Muslimen bereits angenähert hätte. Ferner, dass Ikrama bin Abu Jahl auch dieser Einheit angehörte und so weiter. Als der heilige Prophet das hörte, wies er zur Vermeidung des Zusammenstoßes die Gefährten an, vor der üblichen Route Richtung Mekka nach rechts auszuweichen und von dort aus weiterzugehen. So setzten die Muslime ihre Reise auf einen schlecht begehbaren und beschwerlichen Weg in die Nähe der Küste fort. Dem heiligen Propheten war es nicht recht, gegen sie zu kämpfen, denn er hatte sich nicht für einen Kampf, sondern für die Umrah aufgemacht. Wie dem auch sei, er konnte die Situation entkommen und kam am geplanten Ort an. Khalid bin Walid bekam nichts von der Kursänderung der Muslime mit, bis er den aufgewirbelten Staub der losmarschierten muslimischen Schar erblickte. Daraufhin lief er los, um die Quraysh zu warnen. Über das Eintreffen des heiligen Propheten in Hudaybiyah steht in einer Überlieferung geschrieben, die von Miswar bin Muhsama und Marwan überliefert wurde. Das heißt, dass der heilige Prophet sich damals zum Zeitpunkt der Geschehnisse von Hudaybiyah aufmachte, bis er jenen Pass erreichte, von dem aus man zu den Quraysh hinabsteigt. Der heilige Prophet reitete auf seinem Kamel, doch sie setzte sich auf einem Hort hin. Damit sie wieder aufsteht, riefen die Leute in Richtung der Kamelstute, doch sie verharrte in der gleichen Position. Die Leute sagten, Kaswa wird bockisch und ist stehen geblieben. Der heilige Prophet sagte, Kaswa wird nicht bockisch, noch liegt dies in ihrer Natur. Vielmehr hat jenes heilige Wesen, das auch die Elefanten aufhielt, in Mekka einzudringen, also Allah, auch diese Stute zum Stillstand gebracht. Dann sagte der Prophet, bei dem Wesen, in dessen Hand mein Leben liegt, welche Forderung die Quraysh auch immer stellen mögen, mit der sie die Verehrung der Heiligtümer Allahs bezwecken, werde ich ihn erfüllen. Dann schiffte er die Kamelstute, woraufhin sie wieder aufstand. Er sagte, jegliche Forderung der Quraysh werde ich erfüllen, außer jene, die gegen Allahs Würde sind. Dann geht die Überlieferung weiter. Der heilige Prophet verließ die Seite, die in Richtung Mekka lag, bis er auf der anderen Seite von Hudaybiyah vor einem kleinen Gewässer das Lager aufschlug. Diese Überlieferung stammt aus Sahih Bukhari. Hazrat Muslim anhu schildert, an diesem Ort blieb seine Kamelstute stehen und weigerte sich weiterzugehen. Die Gefährten sagten, O Gefährte Allah, O Prophet Allahs, es scheint, als wäre ihr Kamel erschöpft. Sie sollten sich stattdessen ein anderes Kamel nehmen. Der heilige Prophet lehnte das ab. Sie sagte, sie ist nicht erschöpft. Es scheint vielmehr der Wille Gottes zu sein, dass wir hier bleiben sollen. Und ich werde von hier aus alles versuchen, den Mekkaner zu bitten, dass sie uns die Erlaubnis zu Hajj geben sollen. Ich werde dafür jede Bedingung zustimmen, die sie aufstellen werden. Bis zu diesem Zeitpunkt war die Armee der Mekkaner außerhalb Mekkas aufgestellt und wartete auf die Muslime. Wenn der heilige Prophet gewollt hätte, könnte er ohne kämpferische Auseinandersetzung in Mekka eintreten. Aber er hatte bereits entschieden, dass er zuerst versuchen wird, mit der Erlaubnis der Mekkaner die Umkreisung der Kaaba durchzuführen und dass die Muslime erst dann den Kampf antreten werden, wenn die Mekkaner den Krieg selbst beginnen und sie zum Kampf zwingen.
Deshalb schlug er sein Lager in Hudaybiyah auf, obwohl der nach Mekka führende Weg breit genug war. Eine Überlieferung aus Sahih Bukhari besagt, dass die Muslime aus dem kleinen Gewässer von Hudaybiyah, in dem sie ihr Lager aufgeschlagen hatten, nacheinander in geringen Mengen Wasser schöpften. Es war nicht viel Zeit vergangen, da war das Wasser bereits ausgeschöpft. Die Menschen äußerten ihren Durst vor dem heiligen Propheten. Also Nadir bin Ajam berichtet, während des Vorfalls von Hudaybiyah wurde dem heiligen Propheten eine schwere Wasserknappheit gemeldet. Der heilige Prophet rief mich und ließ Wasser aus der Quelle in einen Eimer holen. Ich brachte ihm den Eimer und er verrichtete die Gebetswaschung, das Wusu, und spülte seinen Mund aus. Anschließend goss er das Wasser zurück in den Eimer und sagte zu mir: Gieße dieses Wasser in die Quelle und stecke den Pfeil in ihren Boden. Ihr Wasser ist versiegt. Ich tat dies, wie er es befohlen hatte. Bei Allah, der den heiligen Propheten mit der Wahrheit und Erkenntnis entsandt hat, es fiel mir sehr schwer herauszukommen, denn das Wasser hatte mich von allen Seiten umzingelt. Das Wasser stieg so stark an, dass er sogar die Ränder erreichte und als würde ein Kopfloch überlaufen. Die Menschen schöpften Wasser daraus, bis jeder von ihnen seinen Durst löschen könnte. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib erzählt über einen Regenfall, der während oder in der Nähe dieses Ereignisses stattfand. Das ist aus Geschichtsbüchern entnommen. In derselben Nacht oder in der Nähe begann es zu regnen. Am nächsten Morgen, als der heilige Prophet zusammen zum Gebet erschien, war das Feld vollständig durchnässt. Der heilige Prophet lächelte seine Gefährten an und fragte: Wisst ihr, was euch euer Herr bei diesem Regenfall gesagt hat? Die Gefährten antworteten wie üblich: Allah und sein Gesandter wissen es besser. Der heilige Prophet sagte: Allah hat gesagt, einige meiner Diener haben diesen Morgen in einem Zustand des wahren Glaubens begonnen, während andere im Unglauben schwankten. Jene, die gesagt haben, wir sind durch Allahs Gnade und Barmherzigkeit mit Regen gesegnet worden, sie haben den wahren Glauben bewahrt. Aber diejenigen, die sagten, der Regen fiel aufgrund des Einflusses bestimmter Sterne und Himmelskörper, die sind sicherlich gläubig an die Sterne geworden, aber sie haben Allah verleugnet. Aus dieser Erklärung, die von der Lehre des reinen Monotheismus Tawhid durchdrungen ist, hat der heilige Prophet den Gefährten folgende Lehre vermittelt. Gewiss hat Allah zur Aufrechterhaltung dieses Weltgefüges verschiedene Ursachen und Mittel festgelegt, die in einem System von Ursache und Wirkung zusammenwirken. Auch der Einfluss der Himmelskörper auf Ereignisse wie Regen wird nicht grundsätzlich geleugnet. Doch die wahre Einheit Gottes Monotheismus liegt darin, dass der Mensch trotz der Existenz von vermittelnden Ursachen seinen Blick niemals von der höchsten Macht abwendet, dass er niemals Allah vergisst. Allah hat zwar Ursachen und Himmelskörper geschaffen, doch diese wirken nur durch sein Wissen und seine Anordnung. Er ist der Erschaffer aller Ursachen. Er ist der Erschaffer aller Ursachen, die erste und grundlegende Ursache, ohne die diese äußeren Mittel nicht mehr Bedeutung hätten, als wären sie wie ein lebloser Käfer. Es wird auch erwähnt, dass Amr bin Salem, Busr bin Sufyan dem Propheten zusammen Geschenke überreichten. Das heißt, dass Amr bin Salem und Busr bin Sufyan vom Stamm Khuzā waren. Während des Vorfalls von Hudaybiyah schenkten sie dem heiligen Propheten zusammen Ziegen und Kamele als Geschenk. Amr bin Salem schenkte auch ein Kamel an Sa'd bin Ubadah, einem Freund von ihm. Sa'd brachte dieses Geschenk zum heiligen Propheten sallam, und erklärte, dass er es von Amr als Geschenk erhielt. Der heilige Prophet sallam, antwortete darauf: Amr hat mir ebenfalls ein Geschenk gegeben, möge Allah Amrs Besitz segnen. Dann befahl der heilige Prophet, die Kamele zu schlachten und ihr Fleisch an die Gefährten zu verteilen. Ebenso wurden die Ziegen unter ihnen verteilt. Der heilige Prophet sallam schloss sich in die allgemeine Verteilung mit ein.
Ein Teil des Kamelfleisches wurde an Hazrat Salama radiallahu anha geschickt, so wie es auch anderen gegeben wurde. Der heilige Prophet schickte sogar von seinem Anteil der Ziege etwas zu Hazrat Salama radiallahu anha. Demjenigen, der das Geschenk gebracht hatte, befahl er, ihm ein Kleidungsstück als Dank zu überreichen. Alle Geschenke, die eingegangen waren, wurden gesammelt und gleichmäßig an die Gefährten übergeben und verteilt. Ich werde inshallah weiterhin darüber sprechen, wie es geschah, was die Hintergründe waren. Inshallah werde ich das in Zukunft erwähnen. Nun möchte ich einige Verstorbene erwähnen und ihre Totengebete nach dem Gebet leiten. Die erste Erwähnung ist von Herrn Shahryar Rakin, dem Sohn von Herrn Muhammad Abdullah Wahab Sahib aus Bangladesch. Er war aus Bangladesch. Über diesen Vorfall wird beschrieben, als am 5. August nach dem Regierungssturz in Bangladesch, sagte Sud, herrschten in den vergangenen Tagen viele Unruhen. Als die Regierung gestützt wurde, brach im Land Unruhe und Unfrieden aus. Und auch die Gegner der Ahmadiyyat nutzten dies und attackierten die Jamaat in Ahmednagar. Sie wurden bereits schon zuvor angegriffen. Die Gegner verbrannten die Häuser der Ahmadis und kamen, nachdem sie die Moschee angezündet hatten, in die Jami und Jalsagar. Sie konnten zwar nicht in die Jami eindringen, doch in das Jalsagar konnten sie durch den Hintereingang eintreten. Und die Umzingelten, die dort zur Sicherheit des Jalsagar stehenden Khuddam, griffen sie an. Hierbei wurde der Shahryar schwer am Kopf verletzt, weshalb er nach 3-monatiger Behandlung letztendlich am 8. November im Alter von 16 Jahren verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So erlangte er den Rang des Märtyrertums. Shahryar gehörte dem Waqf-e-Nau-Programm an. Zu den Hinterbliebenen zählen neben den Eltern, Großeltern auch eine Schwester und 2 Brüder. Der Grundstein zur Ahmadiyyat in der Familie des Verstorbenen wurde durch seinen Urgroßvater väterlicherseits, Hazrat Munshi Sirajul Islam Sahib, gelegt. Dieser legte durch den Gelehrten Sir Rahman Sahib mit einer Mehrheit seiner Familie das Bai'at ab und trat so der Jamaat bei. Auch der Verstorbene leistete seine Dienste für die Jamaat, diente in der Amla der Atfal Ahmadiyya Ahmednagar als Sekretär Mal. Seine Mutter schreibt, dass ihr Sohn schon von Beginn an stets seine Gebete und Gottesanbetung verrichtete und sich am meisten für die Dienste in der Jamaat interessierte. Selbst wenn ihm gesagt wurde, dass er seine Bildung vorziehen soll und später an Aktivitäten der Jamaat teilnehmen soll, war er darüber verärgert. Immer wenn in Ahmednagar ein Ijtima oder Jalsa veranstaltet wurde, war er immer als erstes unter jenen, der von zu Hause losging und dort ankam. Sie schreibt, als jüngster Sohn des Hauses unterstützte er mich auch im Haushalt sehr. Er half mir sehr in der Küche und beim Kochen. Der Junge war sehr gesellig. Er verstand sich schnell mit jedem Fremden, den er traf. Seine Mutter schreibt, auch er bereitete sich gerade vor, wie sein großer Bruder in die Jame zu gehen. Sie schreibt weiter, die Mutter, dass sie bereits zuvor Träume hatte, durch die das Märtyrertum vom geliebten Shahryar vorhergesagt wurde. Der Guide der Khuddam al-Ahmadiyya stammt aus Ahmednagar. Herr Najm Sakit Sahib sagt, im vergangenen Jahr, im März 2023, während der stattfindenden Angriffe anlässlich der Jalsa, wurde der Ingenieur Zahid Hussain Hassan Sahib getötet. Also sagt, ich hatte auch sein Totengebet hier verrichtet und ihn auch in der Freitagsansprache erwähnt. Jedenfalls sagt er, wir alle waren gerade dabei, bei der Duty unser Frühstück zu verzehren und hörten dabei die Freitagsansprache, als Shahryar Rakin plötzlich sagte, wenn ich heute den Märtyrertod sterbe, dann würde auch ich heute erwähnt werden. Er sagt im Detail, als die Angreifer am 5. August plötzlich angriffen, also der Angriff, der dieses Mal geschah, nach der Aufruhr, dann waren zahlreiche Personen für den Schutz der Jame anwesend. Auf beiden Straßenseiten standen nur 15 Jugendliche für den Schutz des Jalsa-Zeltes. Shahryar schloss sich ihnen an. Mit großer Tapferkeit hielt er die Wache und unterstützte seinen Guide in den Sicherheitsaufgaben.
Plötzlich brachen die Angreifer die Tore ein und drangen ein. Als sie eindrungen, riefen sie zur Verwüstung auf und begannen mit Stöcken einzuschlagen. Sie schlugen die Leute und verletzten sehr viele. Die größte Verletzung erlitt der Verstorbene. Er trug so viele Verletzungen und auch viele auf seinem Kopf, weshalb der untere Teil seines Körpers vollständig taub wurde. Dies drückte er schon vor Ort aus. Danach traf ein Armeefahrzeug ein und durch die Ankunft der Armee verließen die Angreifer die und verschwanden dann. Er sagt, wann immer, der Geizhab schreibt, er war immer bereit für jede Aushilfe und jeden Dienst, nahm selbst an der Reinigung der Moschee und freiwilliger Unterstützung teil und brachte auch andere dazu. Er übernahm die Verantwortung, auch die Leute für das Fajr- und Tahajjud-Gebet zu wecken. Ein Student der Jamia Bangladesh, Herr Zahir Sahib, schreibt, während seiner Bestattung an dem Tag war ich für die Aushilfe beim Jalsa-Gelände eingetragen in dem Ortschaft. Ich fragte einen Jugendlichen aus Ahmednagar, ihr wart oft mit ihm und spieltet auch mit ihm. Welche Besonderheit hebten ihn vor anderen hervor? Der Herr sagte das Gleiche. Er sagt, es gab eine Ausstellung über den an der Jalsa 2023 getöteten Zahid Hussain, den Märtyrer. Wir alle sahen uns diese Ausstellung an und auf einmal sagte Rakin, er sagte, dass auch er sich wünsche, wie Zahid Bruder, den Märtyrertod zu sterben, damit auch sein Foto dort wäre und auch er in der Freitagsansprache erwähnt werden würde. Sagt, wir waren sehr erstaunt, als er das sagte. Allah erfüllte ihm nun diesen Wunsch. Die Tante des Verstorbenen, Frau Dennis Fawzi Saiba, schreibt, er war der Jüngste unter seinen Brüdern, hörte auf alle und machte ihre Aufgaben. Als er am Tag des Angriffs aus dem Hause ging, sagte er, dass er die Moschee beschützen muss. Er sagte, wenn er nicht erfolgreich wäre, würde er den Märtyrertod sterben. Auf jeden Fall hat der verstorbene Märtyrer auch für die Älteren ein Beispiel für das Erbringen von Opfern gesetzt. Möge Allah seine Ränge im Paradies erhöhen und seinen Eltern und Hinterbliebenen Kraft und Geduld schenken. Die zweite Erwähnung ist von unserem alten arabischen Freund, Herr Abdullah Asad Ode Sahib aus Gababir, der in den vergangenen Tagen im Alter von 94 Jahren verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Der Verstorbene wurde in einem Haus erzogen, das in Gababir mit Ahmadi-Gelehrten die liebevollste und aufrichtigste Beziehung hatte. Durch die aufrichtige Bemühung der Muballighin, ihren Gebeten und an erster Stelle auch den Gebeten von Hazrat Muslim blieb Gababir immer im Schutz Allahs und in Frieden, besonders während des Palästinakriegs. Und der Nakba in 1948 beschützte Allah Gababir. Der Verstorbene hielt von der Zeit von Hazrat Muslim bis zu seinen letzten Jahren einen sehr engen Kontakt zu den Khulafai Ahmadiyyat über Briefe. Er gehörte zu den ersten Musian. Im Jahr 1934 öffnete Herr Maulana Abul Atal Jalandhri Sahib eine Ahmadiyya-Schule, in der der Verstorbene ausgebildet wurde. 1938 besuchte er die English School, wo er seinen Matric-Abschluss erlangte. Anschließend erlangte er seinen Masterabschluss mit besonderem Erfolg an der Al-Qasas-Universität. 20 Jahre lang arbeitete er im Bereich der Industrie und Handel. Danach war er im Staatsdienst in einer sehr hohen Position tätig. 1995 ging er in den Ruhestand. Nach seiner Pensionierung wurde er als Präsident für das Ministerium religiöser Angelegenheiten in Sachen muslimischer Angelegenheiten auch vorgeschlagen. Doch einige muslimische Länder stellten sich aufgrund seines Ahmadiyya-Glaubens gegen ihn. Er blieb seinen Prinzipien und seiner Religion treu. 1935 besuchte er Chaudhry Saifullah Khan als Teil der Vereinten Nationen Palästina. Während dieser Zeit kam er auch ins Missionshaus und verweilte währenddessen im Hause des verstorbenen Herrn Abu Salah Muhammad Saleh Ode, der Großvater von Herr Sharif Ode Sahib war. Der Verstorbene war damals 15 Jahre alt und kam täglich zu Herr Chaudhry Sahib, um ihm zu dienen und ihm die Zeitung zu bringen.
Der Verstorbene stand den Muballirin immer stets nah und diente als Generalsekretär, Sekretär für Bildung und Erziehung, für das Auswärtige Angelegenheiten, Vorsitzender der Majlis Ansara und Sekretär für das 100-jährige Jubiläum. Der Verstorbene unterstützte auch den Muballigh Herr Jalaluddin Qamar bei der Gründung des Madrasa Ahmadiyya in Kababir. Er war ein hervorragender Autor und schrieb in der arabischen Zeitschrift Bushra über 70 Jahre hinweg zahlreiche Artikel. Er übersetzte die Exegese der Surah Al-Kahf aus dem Englischen ins Arabische, die unter der Aufsicht von Muballigh Silsila Herr Fazl Ilahi Bashir Sahib veröffentlicht wurde. In arabischen Ländern wurde gegen die Jamaat gehetzt, in dem behauptet wurde, dass die Jamaat Ahmadiyya und das Beitum zwei Seiten einer Medaille seien. Die Jamaat wurde mit dem Bai verglichen. Herr Abdullah Sahib antwortete darauf und schrieb auf Arabisch ein Buch mit dem Titel Al-Muamaratul Kubra. Ebenso veröffentlichte er ein Buch über die Geschichte der Jamaat der Ahmadiyya in Kababir mit dem Titel Al-Kababir Baladi, also es bedeutet Al-Kababir, meine Heimat. Er war sehr treu und stolz auf alles, was mit der Jamaat und Ahmadiyyat verbunden war. Er war ein wahrer Diener der Jamaat. Ihm wurde auch die Möglichkeit gegeben, Teil des Parlaments zu werden, doch er lehnte dies ab und sagte, dass die Politik eigene Prinzipien habe und seine Prinzipien die Ahmadiyyat seien. Der Sohn des verstorbenen Khalid Abdullah sagt, dass sein Vater oft im Dienste der Jamaat beschäftigt war. Wenn seine Mutter ihn fragte, ob sie ausgehen könnten, antwortete er, dass er wichtige Arbeit der Jamaat habe und erst danach gehen könne. Die Jamaat hatte immer Vorrang. Er hinterlässt 3 Söhne, 3 Töchter und 14 Enkelkinder. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben und gnädig sein. Möge Allah auch seine Ränge erhöhen und auch seiner Nachkommenschaft die Möglichkeit gewähren, seine Fußstapfen zu treten. Wie ich bereits gesagt habe, werde ich nach dem Gebet auch die Totengebete in Abwesenheit leiten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله